Fehler Ich gehe, ich laufe, ich wirbel Staub auf, der zu meinen Füßen liegt. Ich drehe mich um und suche, was nicht da ist, suche in vergangenen Fehlern, was wahr ist. Ich erschrecke vor mir selbst und wer ich war und wer bin ich eigentlich? Bin ich überhaupt da? Ich lebe im Gestern und im Vorgestern, im Morgen und mit all meinen Sorgen. Ich denke zu viel und träume zu wenig und träume zu viel und mache davon zu wenig. Wo ist mein Mut, wenn ich ihn brauche, wenn ich wieder vor mir weglaufe und irgendwann stehen bleibe? Und ich gucke zurück und fühle mich erdrückt. Ich habe aus Fehlern gelernt, doch das Leben verlernt. Es wird Zeit, weiterzugehen und den Sorgensack mitzunehmen. Alle sagen, lass los. Alle sagen, lass los, doch das will ich nicht. Es ist ein Teil von mir und doch bin das nicht ich. Ich bin nicht, wer ich vor einer Sekunde noch war. Und in einer Sekunde bin ich nicht, wer ich jetzt bin. Ich bin Produkt aus alledem und ich halte sie in Ehren. Denn sie macht mich. Meine Fehler Sie sind ich. Untertitelung des ZDF, 2020